Guten Morgen! Da sind wir wieder, die uns beide gestern der Wind verweht hat. Tut mir noch mal leid, dass das Video im Geknatter des Windes untergegangen ist. Ich habe eure Tipps beherzigt und habe heute ein Ansteckmikron. Ich hoffe, es taugt. Was mich die Sonnenaufgänge lehren ist, kein Morgen ist planbar. Gestern wachte ich auf und der Wind toste ums Haus und ich hatte eine Liedstrophe zur Windessausen und dann trug der Wind die Worte davon und nichts war zu verstehen. Heute dachte ich, laut Wetterbericht, es würde irgendwie nass und regnerisch und ich hatte was dazu zum Regen, aber es ist ein herrlicher, klarer Morgen. Also, was bleibt? Ich nehme den Tag so, wie er kommt und wie er sich zeigt. All morgen frisch und neu und das ist darum mein Lied. All morgen ist ganz frisch und neu, des Herren Gnad und große Treu. Sie hat kein End, den langen Tag, drauf jeder sich verlassen mag. O Gott, du schöner Morgenstern, gib uns, was wir von dir begehren. Zünd deine Lichter in uns an, lass uns an Gnad, kein Mangel an. Besonders viel Gnade und ein behütetes Jahr den Geburtstagskindern. Dir, lieber Joachim in Darmstadt und euch Geburtstagskindern. Seid behütet und I proudly announce, hier kommt die Sonne für euch. Schöne,飲igigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigigig